Die Tür fliegt auf und zwei junge Männer treten ein. Der größere ist fast ganz in weiß gekleidet, weißes Baseball-Cappy, hellgrauer Kapuzen-Zeter, ausgeblich Nebaggy-Pants, deren Schritt so tief hängt, dass er um die Kniekehlen schlackert, darunter weiße Turnschuhe, der andere trägt schwarz. Mein Fahrer, sagt Sido und deutet über seine Schulter. Im Hof seiner Plattenfirma Akko Berlin steht jetzt ein schwarzer Geländewagen, nagelneu. Der Rapper, den die meisten Menschen nur als den Typen mit der silbernen Totenkopfmaske und einer Zumutung namens Arschfick kennen, hat sich die Nobelkarosse gekauft, obwohl er keinen Führerschein hat. Mit Erregungsgeld. Die Fenster sind getönt. Er will nicht erkannt werden. Ich gehe nicht mehr raus, sagt der Mann im Büro über seine randlose Brille hinweg. Ich werde überall erkannt. Es würde mir nicht mal helfen, mich vormittags auf die Straße zu wagen, wenn die Kids in der Schule sind. Für mich sind alle ein Problem. Ich dachte, ich könnte das steuern, indem ich die Maske trage. Aber das hat nicht funktioniert. Da sitzt er nun, die Wand in seinem Rücken gepflastert mit Bildern, die ihn als holleugig morbides Comicmonster zeigen. Es gibt keinen, der hierzulande so stark polarisiert wie Sido. Wann immer in Deutschland über Verrohung und Verwahrlosung der Jugend gestritten wird, fällt sein Name. 180.000 Mal wurde sein Debüt »Maske« verkauft. Ein Manifest der Fäkalsprache, das auf den dritten Chartrang schoss, höher als je eine Independent-Platte zuvor. Ungewöhnlich grell beleuchten Songs wie »Mein Blog«, die er zu Collagen sittlicher Perversionen montiert, soziale Kampfzonen. Herrscharen von Journalisten ließen sich von dem Newcomer durch das Märkische Viertel eine Trabantenstadt mit 40.000 Einwohnern im Norden Berlins führen, um nachzusehen, ob es die Knackis, Dealer, Zuhälter, Nutten und Junkies auch wirklich gibt, von denen seine Reime berichten. Zeilen wie »Reden ist nicht mein Ding«, »Mein Ding ist lieber tief in die drin gelten« als der Gipfel an Geschmacklosigkeit. Und mit endlich Wochenende wurde ein Zoll von ihm verboten wegen der Verherrlichung von Drogenkonsum. Mit gemischten Gefühlen wurde deshalb die zweite Platte des 26-jährigen Skandal-Rappers erwartet. Nun zeigt sich, ob sein Durchbruch ein geschickt eingefädelter Medienkuh war. Oder ob der »Abschaum« in Gestalt von Sido einen Helden hat, dessen Aufstieg auch viel über die Unüberbrückbarkeit sozialer Kulturen erzählt. Schließlich will man auch wissen, wie geht es weiter für einen, der alle Tabus schon gebrochen hat, »Ich bin nicht böse. Ich tanze nur ab und zu aus der Reihe«, hebt er zu einer neuen Suada über sein verkorkstes Leben an. »Ich bin ein Gettogin mit Bierfahne und Adiletten, ich bin ein asozialer Poll und Prolet«, rappt Sido in »Straßenjunge.« »Er sei kein Gangster, Killer oder Dieb«, justiert er seine Selbststilisierung neu, sondern ein »Junge von der Straße«. Dazu passt, dass der Mann mit der eisernen Maske kein Maskenmann mehr sein will, die Neugier seiner Fans hat ihm das glitzernde Unding, das längst zur Last auch für den Träger geworden ist, vom Kopf gerissen. Nun geht es nicht mehr um Karnevalstheater, sein zweites Album heißt »Ich und ist«, um es gleich zu sagen, ein großartiges Hip-Hop-Oratorium. Aus dem Genre üblichen Dunst verbaler Nebelkerzen schält sich die Silhouette eines Ausnahmerappers. Der steigert sich erneut in schockierende Sexfantasien, Ficken und einen abstoßend vulgären Jargon hinein, von dem man lieber verschont bleiben möchte, und auch seine Herkunft lässt er im Zwielicht von Gewalt und Drogen über Gebühr schillern »Ihr habt uns so gemacht«. Dennoch strotzt das Werk vor kraftvollen Hooklines, Sprachwitz und eindrücklichen Bildern wie der Schilderung einer düsteren Hinrichtungsszene »Bergab«. Im Beat-Gerüst brodelt es schwer, die Songs bestechen durch mitreißende Rockgitarren, Riffs, Chöre und Streicher. Das alles zielt auf die Hitparade. Seiten 14,90 Euro